Schreib mir, habe ich ihn gerade gekillt? Habe ich dich gerade gekillt? Hure Noob. Kannst du mir schreiben, ich sei hure Noob. Du tönst so jünger mit der Mic. Wie jung? Was, noch jünger? Ja. Ist doch gut. Nein, wenn ich erst schon. Ist doch egal, hey. Ich bin eben keine Frau, sonst würde ich mich ja geschmeichelt fühlen. Ah, sie move Ja, 70, er kommt zu dir, Mogli. Ich weiss. Ja, nein, von hinten kann ich nicht. Der sieht so mich. Oh. Ah, er hat mich entdeckt. Einer da. Der andere ist weiter, 50, kommt jetzt so an. Ah nein, ist immer noch oben. 55. Ist er schon da unten? Nein, er ist oben immer noch. Er braucht noch einen Schuss. Jetzt. Ist sehr bei Ruinen. Hanna? Ja, hab ich noch nicht gegeben. Schön. Ah, es ist ein Kill, hä? Mogli, mit mir ist das easy. Mach dir keine Sorgen. Ich hab ihm darum jetzt gerade den Heady verpasst. Ja, der Hitmarker habe ich noch gesehen. Ja, muss jetzt schneller sein. Gehst du schon laut durch? Ja, ich brauche unbedingt Loot. Ich sehe nicht, wie viel. Ich gehe auf die links im Fall. Sonst könnten die rechts Ah, ich aufräumen. sehe einen. Ich sehe einen. Warte, nimm ihn. Dockt. Der im Auto. Schön, ja, hab ich gesehen. Sauber. Er ist gekillt. Sind fertig. Ah, ich sehe einen, 5, jetzt geht die Ruhe, 95, 2, geht die Stege rauf. Aussen oder innen? Gerade vor uns, 50 Meter vor uns. Ah, ja. Ist tot. Aber zwei gewesen, weiter, Einer andere ist weiter oben. gekillt. Einer habe ich gekillt. Der andere ist weiter oben. Ein Stock weiter oben als der, der genockt ist. Ich sehe ihn. Gekillt. Schön. Der ist jetzt ins gewesen, hä? Ist er safe? Ah, von oben, von oben! Er ist zuoberst oben Ah, beim ich sehe ihn. Gebäude. Ich sehe ihn. Wo? 35, zuoberst Oh oben. wow, ja, gesehen. Ja, kassiert. Ich muss jetzt nicht. Hanna, abhauen, abhauen. What the fuck, wie ist der da raufgekommen? Ja, da kannst du die Stege auf. Ins Gebäude rein, da und dann hinten Nein, raus. nein, nein, einfach weg von hier. Komplett weg. Da hat so ein Heal. Ja. Einer ist gehittet nur. Oh, die anderen säckeln so hinten nachher. Sauber. Schön. Oh, au! Was? Ah, ja, Nach, bei der Straße, bei der Straße. Einer kommt. Fix. Der andere Säckel trocken. Hinten. Sneaky haben wir nicht geschafft zu überleben. Sorry, Sneaky. Nein, easy. Ja, natürlich denkt es sind die. Rocco, wir müssen ihn abtassen hier. Ich nehme die Dreierhelm da. Ah, ich sehe sie Ah. weiter säckeln. Oh, ich bin tot. Oh, er ist so gut wie tot gewesen, Mann, das gibt's doch nicht. Hey, plötzlich treffe ich wieder. Hey. Ja. Hanna, Ja, noch. Nice. von rechts an. Sind wir nicht. Geh ein bisschen runter. Gibt's doch nicht, Mann. Ganz weit Ah, ja, links. sorry, sorry. Hanna, Schön, wow. schön. Der Headshot. Rauf. Letzte ist jetzt wieder instant gewesen. Ja, das ist, sein Kollege habe ich schon gekillt. Er hat Richtung Südosten geschossen. Ich muss ein bisschen runter da, da hinten Bäume. Ja, Mogli gemeint. Aha. Oh, links unten, gesehen, gesehen. Wo ist er? 42 irgendwo. Hanna, 42 ist eben noch einer, ja. Ja, der Mogli, unten. Mogli gesehen hat. Ich muss heute heilen. Oder? Geh ich Ja, jetzt mach den nur, Fest. mach nur, mach nur. Hast du Zeit? Soll ich ihn geben? Nein. Ich bin da safe im Moment. Ah, hinter uns, hinter uns! Ja. 25. Zwei! Ist gut. Schön, Jetzt eben schön. geblockt, ja. Ah, Rocco, doch. Ich sehe gleich nur Tippmarkers. Ja, vor uns wieder einer. Ja. Wenn wir pushen auf 82. Nein, lass schnell, sollen fighten. Okay, ich lege mich her. Noch drei. Wir sind in der Zone hier. Hä? Schau da mehr links, ich schau mehr rechts. Ja, da sehe ich nichts, ich sehe nur Smoke. Einer downed. Also noch zwei Teams. So, Nur noch einer, nur noch Mogli. einer. Der links unten. Ja, jetzt nur noch bei mir bleiben, Mogli. Mitkriechen. Ja, Hanna, Hanna, ist gar nicht gewonnen. Oder? 2,45, Mogli. Hinter einem Heubauen. Heuhaufen. Genau der Heuhaufen dort vor. Ja, gesehen? Er steht. Wow, was ist. Er steht. Okay. Schön. Hä? Was ist jetzt passiert? Er hat den Haken geschossen. Ja, der hat gehauen. Ja, 12 okay. Kills. Ja, Souverän. Da. Ja, nur drei. Ich gehe nur, jedes Mal, wenn ich aufgekittet habe, ich gehe nur meine Hitmarker gesehen und dann sie sind gängig gefallen. Ich denke, wieso bekomme ich hier keine Kills? Hey, GG, oder? Ja, Okay, ich hab gut wieder mal geregelt.